Wer mich sucht, sucht mich in euren Herzen. Habe ich dort eine Bleibe, so werde ich in euch weiterleben. Ich bitte Sie, bevor wir das Lied von guten Kameraden spielen, gemeinsam ein Vaterunser für unsere Gefallenen und Verstorbenen zu beten. Vater, unser Himmel, heilig werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel vor wir werden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unsere Schuldigen und führen uns nicht durch Versuchung, sondern erlöse uns von vollem Bösen. Amen. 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 Amen.